Oh, der Monika hat mir geschrieben. Was hat sie dir geschrieben? Hey, wir machen einen Test. Sie will mich. Ich glaub nicht, dass. Sie will ficken. Sie will mich Schwanz. Echt, Papes? Was hast du mit Papes? Ich weiß nicht, es ist 420 Day. Für Weed denkt er sich. Du bist etwa 80. Ohne nie, bitte. Das Husten ist echt zu schlimm. Ich brate nicht Kodein. Hey, wie heisst du? Ich heiße Melissa, und du? Ey, ich hab mich nicht vorbereitet auf die Frage, das zählt nicht. Tschüss! Also, ich will sagen. Sie? Was ist, Dennis? Ich bin Veganer. Merci, sonst noch etwas? Ich esse glutenfrei. Sie? Ja? Darf ich heimgehen? Wieso willst du heim? Ich mag nicht mehr. Ich mag auch nicht mehr. Wenn wir zusammen heimgehen, können wir. Komm her. Das Buch, das ich euch gerade gegeben habe, müsst ihr auf morgen lesen. Neger, es ist so lang! Ey, geht's noch? Überfall hoch, das ist eine Hände. Du meinst Hände hoch, oder? Shit, wie hast du das gewusst? Soll das eine Waffe sein? Ja klar, ist das so. Fuck. Banane. Machen Sie doch kein Drama draus. Der Rex hat nur spielen, gell? Nur wollen spielen? Wo ist meine Hand? Rex, gib ihm seine Hand. Billy vorweisen, bitte. Sorry, ich habe schon einen Freund. Ich habe kein Interesse. Ich habe gesagt, Billy vorweisen, du Hurenscheissmutter!